Ich liebe Komödien. I love comedies. Ich brauche jemanden. I need somebody. Ich spielte Tennis. I play tennis. Ich renne jeden Tag. I run every day. Ich lehre Englisch. I teach English. Ich glaube, es ist okay. I think it's okay. Ich möchte eine Gitarre. I want a guitar. Ich möchte eine Rückerstattung. I want a refund. Ich möchte diese Tasche. I want that bag. Ich möchte schlafen. I want to sleep. Ich war ein Lehrer. I was a teacher. Ich komme um zehn Uhr. I'll come by ten. Ich werde mein Bestes geben. Ich bin ein bisschen müde. Ich bin ein bisschen müde. I'm a bit tired. Ich kann laufen. Ich kann schiefahren. Ich kann schiefahren. Ich bin fast fertig. Ich bin fast fertig. I'm almost done. Ich flehe dich an. I'm begging you. Ich gehe jetzt. I'm leaving now. Ich bin Linkshänder. I'm left-handed. Ich bin jetzt gefesselt. Ich bin sehr hungrig. Ich bin sehr hungrig. Ich bin sehr hungrig. Ist jemand zu Hause? Is anybody home? Ist er ein Lehrer? Ist er ein Lehrer? Atmet er? Is he breathing? Ist sie Japanerin? Is she Japanese? Es tut nicht weh. It doesn't hurt. Es sind jetzt die sieben. It is seven now. Es liegt an dir. It is up to you. Es schneite viel. It's snowed a lot. Es ist ein schöner Tag. It's a nice day. Es ist eine Überraschung. It's a surprise. Es ist Zeit. It's about time. Es ist gut heute. It's fine today. Ich habe genug gehabt. Ich habe genug gehabt. I've had enough. Jim ist Kanadisch. Jim is Canadian. Kate hat eine Erkältung. Kate has a cold. Behalte das Wechselgeld. Keep the change. Zitronen sind sauer. Lemons are sour. Lass mich das sehen. Let me see that. Lassen Sie uns das hier essen. Let's eat sushi. Gehen wir mit dem Bus. Let's go by bus. Fahren wir mit dem Auto. Let's go by car. Lasst uns hier ausruhen. Let's rest here. Lassen Sie uns hier aufhören. Let's stop here. Schau hinter dich. Look behind you. Mein Hut blies ab. My hat blew off. Niemand kann es sagen. No one can tell. Öffnen Sie die Flasche. Open the bottle. Bitte rufen Sie ihn an. Please call him. Bitte hier sitzen. Please sit here. Erzähl es mir bitte. Please tell me. Setzen Sie Ihren Hut auf. Put your hat on. Heben Sie Ihre Hand. Raise your hand. Sie bewunderte ihn. Sie admired him. Sie verziehe ihm. Sie forgave him. Sie stand spät auf. Sie is eine Schönheit. Sie ist eine Schönheit. Sie ist ein Läufer. Sie ist ein Ləufer. Sie ist unmutig. Sie ist gr Opportunity. . Untertitelung des ZDF, 2020